Tu lección de alemán está lista. Bienvenido a Small Talk Café. Aquí mejorarás tu alemán con historias auténticas. Visita smalltalkcafe.de para todo del show. Nuestra temporada, Conversaciones en diferentes lugares. Und jetzt geht es los. Dein Auto macht plötzlich seltsame Geräusche. Was machst du? Suchst du sofort eine Werkstatt? Du bist nervös, denn du weißt nicht, was los ist. Nach dieser Episode kannst du dein Autoproblem auf Deutsch erklären. Du lernst, wie man um Hilfe bittet und mit dem Mechaniker spricht. Heute Morgen war alles normal. Dann, auf dem Weg zur Arbeit, hörte ich ein seltsames Geräusch. Es kam vom Motor. Ein lautes Klopfen. Ich machte mir Sorgen. Ist das Auto kaputt? Ich fuhr langsam weiter, direkt zu einer Autowerkstatt. Dort war ein freundlicher Mann an der Rezeption. Ich erklärte ihm mein Problem. »Guten Tag«, sagte ich. »Mein Auto macht komische Geräusche. Ich glaube, der Motor hat ein Problem.« Er nickte und fragte, »Können Sie das Geräusch beschreiben?« Das war schwierig. Es klang wie ein metallisches Schlagen. Er sagte, Sie müssten das Auto prüfen. »Haben Sie einen Termin?« fragte er. »Nein, leider nicht«, antwortete ich. Ich hoffte, Sie könnten mir trotzdem helfen. Ahora veamos algunas de las palabras y frases importantes que acabamos de escuchar. Das Geräusch, el ruido. Das Auto macht ein seltsames Geräusch. Der Motor. Ich glaube, der Motor hat ein Problem. Kaputt. Estropeado o roto. Ist das Auto kaputt? Die Autowerkstatt. El taller mecánico. Ich fuhr zu einer Autowerkstatt. Das Problem. El problema. Ich erklärte mein Problem. Der Termin. La cita. Haben Sie einen Termin? Super! Mit diesen Worten sind wir bereit para el segundo teil de la historia. Der Mechaniker sagte, »Kein Problem, wir können Ihr Auto prüfen.« Er nahm meine Schlüssel. Ich musste warten. Nach einer Weile kam er zurück. »Der Keilriemen ist alt und muss repariert werden«, erklärte er. »Das kostet ungefähr 150 Euro.« Ich war überrascht, aber es klang fair. »Wann ist das Auto fertig?« fragte er. Er sagte, »Heute Nachmittag, gegen 3 können Sie es abholen.« Pünktlichkeit in Deutschland ist wichtig. Also war ich um 3 da. Ich bezahlte die Rechnung und mein Auto war wieder gut. Es war schön, dass alles so schnell ging. Jetzt fährt mein Auto wieder perfekt. Ahora veamos algunas de las palabras y frases que acabamos de escuchar. Das Geräusch. El ruido. Das Auto macht ein seltsames Geräusch. Der Motor. Ich glaube, der Motor hat ein Problem. Kaputt. Estropeado o roto. Ist das Auto kaputt? Die Autowerkstatt. El taller mecánico. El problema. Ich erklärte mein Problem. Der Termin. La cita. La cita. La cita para tu España cada día.
Gracias por acompañarnos hoy en Small Talk Café. Nos vemos en el próximo episodio. Para más contenido y trucos útiles, síguenos en YouTube e Instagram. Suscríbete y deja una reseña en tu plataforma favorita para que más gente nos descubra. Y para productos divertidos, visita smalltalkcafe.shop.